Die Machete von heute kennt keinen Feierabend, denn sie möchte tätig sein, wie flinke Wurstfinger. Als Küken wurde sie mit Kirschkern gefüttert. Das macht einem zum Nimmersatt der Arbeit. Darum schläft sie auch nur wenige Augenblicke unter dem kleinen gelben Läut. Dabei schnarcht sie so laut und munter, dass die Erdferkel aus ihren Höhlen plumpsen.